Ja, das ist auch nicht mehr. Geil, ich nehme nochmal live. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute bin ich beim Ale und wir haben gedacht, wir machen eine Candy Challenge und das sind ganz viele neue Menschen. Ich könnte euch alle mal einfach vorstellen. Ich bin der Ale, das ist mein Zimmer da. Wow! Ja, eben. Ich bin der Lukas. Ich bin der Eisi und ich weiß nicht, wieso ich da mitmache. Ja, ich bin Mara. Gut, Mara kennt ihr schon. Ich bin letztens in Paris gewesen. Ihr könnt also bei meinem Vlog kann ich irgendwo vorbeischauen, wenn ihr es noch nicht gesehen habt. Und ich habe ein paar Süßigkeiten gekauft. Und weil das alle ziemlich fressig sind, habe ich einfach überlegt, dass ich die Candy Challenge mit denen mache. Ja, warum bin ich auch mit dir befreundet? Ich fange mal mit dem ersten Produkt an. Und zwar ist das so ein M&M's. Und also ich habe jetzt einfach alles Produkte ausgesucht, die ich nicht kenne, die ich noch nie gesehen habe. Ich weiß jetzt nicht, ob es genau so typisch Frankreich sind, aber ich habe einfach die genommen, die ich noch nicht kenne. Darum. Ja. Also, wer von euch kennt das? Keine Ahnung, ich weiß, was M&M's sind. Gut, ich hoffe, es hat jetzt genug drin. Alter, das sieht verdammt geil aus. Wir müssen aber alle gleichzeitig reinbeissen. Bro, das sind auch keine M&M's, das sind Auf der Verpackung sieht es besser aus. Ja, ja. Richtig so, einfach etwas. Wir müssen aber alle gleichzeitig reinbeissen. Ich möchte nicht reinbeissen! Es ist einfach typisch Moro. 3, 2, 1, los! Wow! Gut, ist mit Jockey. Mhm. Nichts Spezielles. Nur gruselig. Ich will jetzt nicht mal kaufen. Es ist so nice, es ist voll nicht so wow! Kann man machen. Also ich finde es geil. Da. Da. Wir kommen zum zweiten. Okay, das ist jetzt etwas Grusiges für dich. Und zwar sind das so geil! Ein Marshmallow mit Schoki-Füllung. Oh, nicht der Überzug, nein, Überzug. Überzug, genau. Ich stelle mir das so grusig vor. Aber ja. Speckglasser. Das ist wieder mal Mara, das ist so der typische Fresser. Weh! Wie du geil aus. Ich kann anfangen. Nein. Wir müssen gleichzeitig reinschoppen. Das weit. Okay, was da? Das ist etwas wie, weißt du, wie so ein Heuball einfach in den. Nice. Oh. Oh. Oh nee, nein, ich bin nicht geil. Wow. Es schmeckt nach Mohrenkopf. Ja, irgendwie schon. Darf ich eins? Nochmal? Ja, das ist egal. Wow. Hey, das schmeckt nach Schnutter. Warum weißt du, wie Schnutter schmeckt? Jetzt hast du die Lampenplatte. Fuck. Es ist ein bisschen komisch, das Gefühl auf Schoki zu essen und es ist so weich. Wow. Eben darum Schnutter. Und... Okay. Okay, jetzt kommt etwas, das sind so ich hasse Bonbons und Miel. Miel ist Honig. Mara, kannst du mal sogar mehr scharf sein? Wir sind immer scharf. Ich bin genug. Komm, soll ich machen? Ich will nicht so Honig essen. Alter, die sind verdammt klebrig. Oh, die sind wirklich mega klebrig. Nein, ich Maul nicht! Ich lerne einfach nie! Ja, jetzt kommen wir 3, 2, 1 hier. Wow, geil! Das ist echt so Honig. Oh, das ist richtig geil. Ich liebe Honig. Ja, Honig ist gut. In bester Form. Wenn wir auf Paris gehen, kauft die auch. So. Oh, die sind verdammt geil. Es ist voll grusig. Boah, nee. Ich will das jetzt fertig lutschen. Wie hast du die Bonbons um Miel gefunden? Sehr interessant. Es schmeckt wie, als hätte man Honig zusammengepresst. Verfestigt. Und mit Konservierungsmittel vollgepackt. Also das ist einfach Chemie. Okay, ich habe das so neu und so sind das so... Du stellst... Oh. Also ich habe da so Müsli-Minis-Riegel. Boah, weh, meinst du, ich könnte Müsli machen? Made in a tree nut. Made in a tree nut, what the fuck? Was? Made in wo? In a tree nut. Hä, was? Oh. Hä, was in Baumnuss? What the fuck, es ist in einer Baumnuss gemacht. Ist das so mit Frucht? Ich habe keine Ahnung, wir lassen uns überraschen. Oh weh. Es sieht im Fall irgendwie... Also, Ja, ein normales Müsli. Ist das fein? Ja. Oh shit, das ist arabisch. Ja, muss einer. Wir müssen alle auch probieren, warte. Ja, Ich will aber kein wie Beere. Ja. Nein. Ja, ey. Das Zeug ist gut. Ja. Alter, ich muss jetzt das Scheiß wegputzen da, Mann. Das Alter, da hat's überall Haare von euch. Ja, überall so lange Haare. Oh. Also, sag mal, wie hast du das jetzt gefunden? Er liebt Müsli. Ist echt so Müsli. Also. Nein, es ist wie Farmer. Müsli-Packung. Nein, es ist ja Müsli-Riegel. Also. Nein, vorne ist besser. Ja, Müsli-Zeugs. Und. Ja. Nein. Nein. Scheiß Marshmallow-Schoki. Ah, Das ist Marshmallow-Schoki. Hat's noch mehr? Was? Ja, kein Ausschluck. Das werde ich noch lernen. Okay, jetzt kommt so ein Produkt. Ich habe keine Ahnung. Oh, geil. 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 Cebola wie. Hey, die sehen aus wie riesige Gag or Sack? Was? Gag or Sack? Also es ist ein Gag ist ein Auto. Ist aber ein Voiture. Ja, was ist ein Gag? Gag ist ein Ding, ein Pronomen oder so. Ich weiß nicht, was es heisst, aber. Was heisst Gag or Sack? Ich schau mal nach. Da in die Tasche. Da in Tasche! Wow! Da in Tasche. Oh, Bitte, bitte. Ich mach das. Ich bin da. Also der Ali hat schon verkackt. Ah. Ich bring es auch nicht auf. 3, 2, 1. Muss man das beißen? Keine Ahnung. Genau. Oh, da. Das ist Pfefferminz. Boah, das ist geil. Boah, kann ich die nachher fertig essen? Schmeckt wie TikTok. Ganz Ja, wie TikTok. Bäh. Aber man kann es voll beweisen. Also wenn es verwiesen ist, ist es nicht geil. geil. Das Weiße ist nicht geil. Das Blau ist geil. Das Blau ist blau. Bäh! Der Nachgeschmack ist schon übel. Oh, Scheiße. Das ist das Blau gekommen. Bäh! Au! Bäh! Oh. Bäh! Ich bin... Ich hab jetzt auch nicht mehr. Bäh! Geil, ich nehm nochmal eins. Du hast. Ich hab alles immer ausgelernt. Aua! Eskalation am Start! Du bist am Scheiße geguckt! Boah, ich bin gegessen. Wer, ich hab jetzt einen Geschmack im Mund. Hey, das schmeckt nach Lakritz. Ja! Geil. So etwas Grusiges, so etwas richtig Grusiges. Ah. Chemie pur. Ich glaube, zu dem müssen wir uns nicht äußern, das ist glaub klar. Das ist Mara und... Mara? Mara, stress dich! Ist sie am Schiessen? Warte, sie muss ein Gaggi. Das Gaggi. Ein Gaggi, ja. Ein Gaggi. Ich hoffe, das tust du jetzt alles wegschneiden. Das kann man. Nein. Ich hoffe, du schneidest sowieso die Hälfte von dem ganzen Ding weg. Das machen wir halt ohne die Mara weiter, das ist mühsam. Ich will nicht auf die Schoki sitzen, Mann. Okay, der Eis hat jetzt gerade alle die grusigen Pillen ins Maul genommen. Jetzt beißt drin, komm beißt drin. Jetzt wird's geil. Oh. Nein, du musst es aushalten. Eisi, du musst es aushalten. Du musst es aushalten. Der Lukas kommt nicht klar. Zeig mal! Schau, seine Augen fangen an zu tränen. Hast du es runtergeschluckt? Ich auch nicht. Ich mach's schon mit einem Ding. Okay, wir kommen jetzt zum letzten Produkt und das wird, glaube ich, richtig übel, weil das sind so mega scharfe Dinge. Ich glaube, es sind sogar die schärfsten von der Welt. Die sind mega scharf. Tête brûlée, oh mein Gott. Was brennende Köpfe. Machen wir es, wer es am längsten aushaltet. Ich mache einen Timer, warte. Oh nein, ich will das nicht machen. 1, 2, 3. Oh. No. Es geht voll. Oh. No. Die sind so sauer. Oh, jetzt ist es geil. Oh. Nein, jetzt ist es nicht. Oh. No. No. Ich hab rausgespuckt. Geil. Oh, jetzt sind sie fein. Mhm. Oh, aber es tut mir am Lachen so weh. Toll, ich will noch mal so eins. Wow. Ich hätte jetzt nicht. Jetzt ist gut. Der Timer hat voll gebracht. Ah, Alter, das ist verdammt grusig jetzt. Ah, jetzt kommt's mit dir. Das ist ziemlich das Video, wir sind jetzt leider noch etwas anders, weil ich habe gerade gemerkt, dass wir den Schluss gar nicht gefilmt haben. Fragt mich nicht wieso. Wir sind jetzt leider nur noch das dritte da, weil die anderen zwei schon heimgegangen sind, aber das ist ja Nicht so schlimm. Abonnieren, gell? Weh. Tschüss!